Die Filme keines anderen weiblichen Hollywood-Stars haben mehr Geld eingespielt als ihre. Nun ist Doris Day im Alter von 97 Jahren nach einer schweren Lungenentzündung gestorben. Mit Kassenschlagern wie Calamity Jane oder Ein Hauch von Nerz spielte sich die US-Amerikanerin mit deutschen Wurzeln zu einer der gefragtesten Schauspielerinnen der 50er und 60er Jahre. Ihr wohl größter Erfolg: Bettgeflüster mit Rock Hudson, mit dem sie bis zu ihrem Tod eine innige Freundschaft verband. Nicht weniger erfolgreich war Day als Sängerin. Unvergessen ihre Darbietung von Que Sera Sera in Hitchcocks Der Mann, der zu viel wusste. Das Lied gilt als berühmtester Filmschlager aller Zeiten.